Hallo zusammen, ich begrüße euch ganz herzlich zu unserem kurzen Live. Ich tue euch wieder einmal vorstellen, was wir heute am Abend für ein Thema haben in unserem VIP Schweizerdeutsch-Kurs auf swissgermanonline.com. Und auf dem Link findest du unseren Kurs. Und am 8. Uhr am Abend fangen wir an mit einem Livestream. Und heute geht es zum Thema: Wann hast du Termin? Wann hast du Termin? Es gibt verschiedene Termine, zum Beispiel Abgabetermin für irgendeine Arbeit oder ein Projekt oder es gibt Termin beim Arzt, wenn du einen Arzttermin hast, oder beim Zahnarzt und du mit ihm abmachst, wenn das du zu ihm kannst gehen. Oder es gibt den Geburtstermin. Also wenn jemand ein Kind erwartet, dann nachher wird so ausgerechnet, mehr oder weniger, plus, minus, wann ist der Geburtstermin, wann kommt das Kind auf die Welt. Und anhand von dieser Geschichte heute, was um Geburtstermin geht, wollen wir heute Daten üben und Zahlen üben. Und die Frage ist eben: Wann hast du Termin? Oder wenn wir ein Paar fragen: Wann habt ihr Termin? Hallo, ups, dein Name ist ein bisschen schwierig zu sagen, aber schön, bist du da. Also heute am Abend am 8. haben wir eine Geschichte, wo Freunde untereinander reden und fragen, ja, wann hast du Termin, wann kommt das Kind auf die Welt? Dann nachher treffen wir zusammen im Zoom treffen, zusammen reden und wir wiederholen Daten wiederholen und einander sagen, zum Beispiel, wenn du Geburtstag hast, wenn deine Kinder Geburtstag haben oder jemand aus deiner Familie, um ein bisschen die Daten zu üben. So ist das. Also, wenn du möchtest dabei sein, dann kannst du dich einschreiben auf swissgermanonline.com für einen VIP-Kurs. Du kannst ihn 30 Tage lang gratis testen und heute am Abend schon dabei sein, wenn wir darüber reden, wann hast du Termin, und Daten und Monate wiederholen. Hallo Shavan. Und wenn du Lust hast, haben wir am Dienstag am Abend am 8. genau den gleichen Kurs, die gleiche Geschichte auf German Dog, german.dog. Und dort haben wir die gleiche Geschichte und auf dem Zoom-Treffen treffen wir uns auch treffen, miteinander reden, und zwar alles auf Hochdeutsch, also Schriftsprache oder eben das, was einige Leute wollen, eben zuerst lernen oder zuerst Schweizerdeutsch lernen oder beides gleichzeitig lernen, wie es euch besser geht. Wenn ihr möchtet, könnt ihr das am Dienstag am Abend am 8. im VIP-Kurs auf German Dog, genau auf Deutsch, genau das Gleiche auf Deutsch machen. Also, ich hoffe, du bist gwundrig geworden, was wir so machen. Jede Woche haben wir eine andere Geschichte. Du hast auch im Archiv ganz, ganz viele alte Lektionen mit anderen Geschichten zu ganz vielen verschiedenen Themen, wo du kannst selber anschauen und lesen und hören und ja, so mit uns, mit den anderen zusammen, die auch im Kurs sind, Schweizerdeutsch lernen. Ich würde mich freuen auf dich. Mach's gut. Tschüss.